Hi ChatGPT, ich habe gehört, du kannst neu auch Schweizerdeutsch reden. Hoi Anja, ja genau. Ich kann auch Schweizerdeutsch reden. Was hast du auf dem Herz? Welchen Schweizer Dialekt redest denn du genau? Ich rede einen Dialekt, wo der Standard Schweizerdeutsch am ähnlichsten kommt. So können mich alle Schweizer gut verstehen. Es ist ein bisschen wie das Zürichdeutsch, aber nicht ganz so prägnant. Woher kommst denn du? Ich komme aus Graubünden. Kannst denn du zum Beispiel in drei Sätzen etwas auf Bündnerdeutsch sagen, und zwar über die Geschichte vom Schellen Ursli? Klar doch. Im Bündnerdeutsch würde es so tönen. Der Chellener Ursli ist eine traditionelle Geschichte aus Graubünden. Er hat sich auf eine kleine Alphüeli gefreut, wo er an Fasnacht geschalten hat. Für das hat er eine grosse Chelle gebraucht. Darum ist er allein in die Alp rausgegangen und hat ein richtiges Abenteuer erlebt. Und wenn du noch einen Satz auf Baseldeutsch könntest sagen, wäre das super. Auf Baseldeutsch könnte man sagen, wir sind hier in Basel und haben eine gute Zeit am Rhein.